Liebe Freunde, ich hab heit a Packerl kriegt. Wollt ihr raten, was hier drin ist? Keine Ahnung. Ich zeig's euch einfach. Pralinen. Ich weiß nicht, warum ich an Aufklebebärte denk, aber mir fallt nix anderes ein. Okay, da kennt's mich schlecht. Denn es ist natürlich eine Riesenschachtel mit kleine Senftitterl drin. Na klar. Na klar. Also, ich bin ja eine sogenannte, die Anja schüttelt nur den Kopf. Ich kann nimmer. Zu Recht. Ich bin ja eine sogenannte Sportskanone. Und um meine Elektrolyte auch während meiner Sporteinheiten zu mir zu nehmen, hab ich mir gedacht, sind so kleine Senfpackerl perfekt, weil die kann ich mir dann einzuzeln, während ich hier meinen Lauf mach und so weiter. Das ist, ja, das ist perfekt. Und jetzt hab ich mir einen Riesenvorrat bestellt. Wir sagen keine Marken. Vielleicht sagen wir Marken. Na, wir sagen keine Marken. Ich hab nämlich extra eine nette Nachricht dazu geschrieben, in der Hoffnung, dass ich vielleicht auch eine nette Nachricht zurückkriege. Ich bin einfach ignoriert worden. Sie haben mir das Packerl so geschickt. Eingeworfen haben sie es, die kleinen Tüterl in das Packerl. Was stand dabei bei deiner Nachricht? Ich hab gesagt, ich liebe Ihren Senf. Er enthält alle Elektrolyte, die ich für meine Sporteinheiten brauche. Danke. Ich bin ehrlich gesagt ein bissel traurig, dass du's da für Sporteinheiten geholt hast und nicht für Suffeinheiten. Ja. Ja, gut. Gut. Ich find, das macht's noch komischer. Er wird sicherlich auch für den ein oder anderen Morgen danach zum Einsatz kommen. Also, liebe Wellensittiche, wenn euch irgendjemand erzählt, hey, da war so eine Komische im Fitnessstudio, die hat einen Senf gefressen, aus dem Packerl gezuzelt. Unterm Gewichtestemmen, dann war das der Räder. Freut mich. Nächstes Mal einfach auch Servus sagen. Ich geb auch was ab von dem Senf. Das ist kein Problem. So Radlfahrer ziehen sich ja immer so ein ekliges Gel rein. Vielleicht auch einfach mal stattdessen Senf probieren. Ja, probiert's es einfach. Vertraut's mir. Na doch, das ist ganz normal. Das, ja, schön, doch. Tanz mal. Wellensittich-Stammtisch. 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 Ich hab übrigens grad saure Milch getrunken. Hoffe, es gefreut euch. Was? Weh? Warum? Na, weil ich probiert hab, ob's noch gut ist. Sie war nimmer gut. Ach so. Schade. Bitte. Schade. Aber jetzt gibt's hier ein Cappuccino mit frischer Milch. Geil. Ah, sehr gut. Reimsaufen. Gott sei Dank. Ja gut, nachdem die Anja jetzt ihren Cappuccino hat, starten wir ein in diese Folge und damit herzlich willkommen, liebe Wellensittiche, zu dieser neuen grandiosen Podcast-Folge. Mei, schön, dass ihr wieder da seid. Das ist ja Wahnsinn, wie oft wir uns in letzter Zeit hören, gell? Als wär's einmal in der Woche. Jeden Donnerstag. Ja. Es kommt mir vor, als hätten wir gerade eine Folge aufgenommen. Naja. Ja, es kommt mir vor, als wären wir jede Woche in euren Ohren innen drin. Gott sei Dank, es ist wunderschön in euren Ohren innen drin. Auch wenn's nicht immer gescheit putzt sind. Das ist eklig. Okay. Hauptsache, wir sind drin. Wir Das ist das Motto von vielen Leuten. Ich dreh's im Swingerclub. Aber gut, ist egal. Machen wir weiter. Bitte keine Swingerclub-Folge. Ich hab nicht angefangen. Hier sitzt Therese, die grad nicht im Swingerclub ist. Leider. Servus. Und Anja. Habedere. Und ich bin Vreni. Servus. Hallo. Servus. Ich möcht mich noch kurz bedanken, dass ihr nochmal sauber Gas gegeben habt bei meiner Song-Promo. Und der Song kommt heit Nacht Also für alle, die natürlich hier fleißige Wellensittiche san und die Folg ganz frisch hören. Um 0 Uhr. Und i dät mi total freien, wenn ihr den zu eure Playlisten hinzufügt, et cetera. Das schmeckt am Spotify-Algorithmus sehr, sehr gut oder wo auch immer ihr das hört. Danke dafür. Und für alle, die das später hören, Lied is schon draußen, schickt die. Schickt die. Die geile Scheim heißt übrigens Flirgen von Anja Bavaria. Abfahrt, so. Ab auf die Playlist. So. Und dieses Lied hat mich auch e bissel inspiriert, weil e paar geschrieben haben, dass das ja irgendwie jetzt schon e Hochzeitsliedl is, aber mal anders als andere Hochzeitsliedl, weil es halt tatsächlich auch Bums drauf hat. Oder wie ein erzürnter Herr letztens bei mir kommentiert hat: Bum, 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 grausam. Ich hab mir kurz überlegt, ob ich so jetzt in Zukunft meine Musikrichtung nenne. Das klingt gut. Das klingt gut. Irgendwie passen. Ja. Vielleicht auch in dei Bio schreiben: Bum, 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 grausam, Musikmacherin. Ja. Wir müssen zugeben, dass wir vor der Veröffentlichung von der letzten Folge aufnehmen müssen, weil eine von uns auf eine sportliche Senfmission geht. Also, wie vorher schon erwähnt, falls ihr hört, dass da e Komische war, die Senf gegessen hat. Wir sagen jetzt nicht wo, aber ihr werdet es wissen. Es war der Räder. Es war der Räder. Und er wird uns danach auch berichten, hoffentlich, was war. Aber dementsprechend können wir jetzt auch gar nicht auf euer Feedback zur letzten Folge eingehen. Das tut uns natürlich leid. Aber ja, dann die Folge drauf. Aber ihr kriegt trotzdem e Folge. Ja. So müsst ihr's sehen. Wir lassen euch nicht hängen. Einfach mal dankbar sein. Gell? Machen wir's so. Sehr schön. Ja, und um jetzt nochmal zurückzukommen, zurück zum Thema, weil der Song ja e bissel, ja, Hochzeitssongs-Vibes hat und ich mich bei dem Liedl ja auch bedient hab an einem sehr berühmten Hochzeitssong aus vergangenen Jahrhunderten, wollt ich heit e bissel mit euch über Hochzeiten reden. Und da frage ich euch gleich an dieser Stelle, seid ihr verheiratet aktuell? Seid ihr noch zu haben? Nein, Manfred. Kannst es noch probieren. Also nein. Anja. Ja, kannst du probieren. Wenn du uns jetzt fragst, vielleicht geht ja was. War e Überlegung wert. Ja. Aber bei der Räs dauert's ja vielleicht auch nimmer lang, weil die hat uns vor der Aufnahme erzählt, dass sie schwer beeindruckt ist von jemandem am Dating-Profil. Ja. Auf einer Dating-Plattform, so rum. Ja, brutal. Die Person hat mir erzählt, dass sie als letztes Buch das Kommunistische Manifest von Marx gelesen hat. Und da schlaft mir komplett der Arsch ei. Nicht, weil ich unseren Genossen Marx nicht leiden kann. Ganz im Gegenteil. Aber ich find's einfach so schlimm, wenn Leit so liegen. Also bitte, als ob, also bitte, bitte, halt doch dei Maul. Oh, ich bin so intelligent. Ja, ja, genau. Sieh mich an. Ich habe ein wichtiges Buch gelesen. Wow. Ist klar. Ich glaub, das ist ähnlich wie wenn man früher gefragt worden ist beim Chatten, also als wir noch Teenies waren, hat man ja viel auf ICQ und so gechattet, like, wer kennt. Und da ist man dann immer gefragt worden, so: „Was machst du gerade?“ Und ich mein, niemand hat was gemacht. Jeder ist vorm PC gehockt und hat ein bissel gesabbert. Und hat gechattet. Und hat chattet, ja. Aber man hat sich immer was ausgedacht. Also ich hab dann natürlich immer geschrieben, ja, ein bisschen Gitarre spielen. Ja, hab brutal viel Gitarre gespielt, wenn ich grad getippt hab. Nur damit ich irgendwie interessanter wirk. Oh Gott. Also so ich hab immer geschrieben, chatten. Und du? Na, echt, warst du so cool, dass du's einfach gesagt hast? Naja, ich leider nicht. Finde ich gut. Bisschen Musik hören. Musik hören, ja. Musik hören immer gut, ja. Oder halt das Kommunistische Manifest lesen. Naja. Oder das. Das geht auch nebenher sehr, sehr gut. Ist eine leichte Lektüre, muss man wissen. Also, genau, das liest sich halt so weg. Kann man sich schon mal zum Einschlafen reinziehen. Ich muss halt jetzt halt liegen und sagen, dass ich das gelesen hätt. Daher kann ich leider nicht mitreden. Es ist okay. Wenigstens behauptest du nicht, dass das das letzte Büchl ist, das du gelesen hast. Also, ja. Vielleicht hört der aus Versehen jetzt unseren Podcast und hört das und hat's wirklich gelesen und dann werd er sich so rumpelstilzchenmäßig einen Hax ausreißen, weil er so sauer sein wird, dass du das erzählst. Denken, blöde Sau. Ich hab das gelesen. Ja, aber wenn man das gelesen hat, dann schreibt man irgendwas Witziges. Ja. Dann schreibt man, du wirst das nicht glauben, aber ich weiß, wie das klingt, aber bla bla bla. Aber es war tatsächlich so. Ja. Ja, mein Bier is rot. Na. Mein Gott. Meine auch. Ja, so dermaßen dunkelrot. Habe die Ehre. Puh, gut. Haben wir das besprochen. Gut. Zu romantischeren Themen. Auf wie viel Hochzeiten wart ihr schon? Ich kann, glaub ich, keine Zahl sagen, aber bestimmt 10. Also wir sind auf jeden Fall zweistellig unterwegs, mindestens. Ja. Bei euch so? Ich bin auch auf jeden Fall zweistellig unterwegs. Ich hab tatsächlich sehr viel Cousins und Cousinen, die alle älter sind wie ich. Also ich bin die Jüngste in dieser Familie. Und da war ich überall auf die Hochzeiten und in die letzten Jahre sind auch noch einige Freundinnen dazugekommen. Also wenn ich so grob überschlag, bin ich auch auf jeden Fall bei um die 15, würd ich sagen. Anja? Ich kann's gar nicht zählen, weil ich ja früher auch Hochzeitssängerin war. Ja. Ich war ja in einer schrecklichen Coverband, von der ich ja auch schon mal berichtet hab. Das ist my Roman Empire. Man sagt ja, dass Männer irgendwie mehrmals am Tag ans Römische Reich denken und ich denk mehrmals am Tag an der Anja ihre Coverband. Und mach da regelmäßig eine Gedankenreise hier in diese Zeit. Das klingt wundervoll. Ja, das war wirklich ganz, ganz schlimm. Ja. Und da hab ich schon nur deswegen war ich auf viel Hochzeiten und so privat persönlich natürlich auch. Da ist dann wahrscheinlich so wie bei euch ungefähr. Also bei mir ähnlich, bloß die Arbeitshochzeiten. Okay. Aber wenn's ihr jetzt halt heiraten datt, angenommen, also eure Traumhochzeit quasi, dat's ihr die überhaupt groß feiern? Res? Ich hab im Bekanntenkreis ein Ehepaar, die einfach nur zu zweit am Strand geheiratet haben. Und ihr Hochzeitslied ist Buffalo Soldier von Bob Marley. Und irgendwie, ich find das so schön, diese Vorstellung, die zwei am Strand und im Hintergrund läuft Buffalo Soldier. Das hat irgendwie was für mich. Aber auf der anderen Seite find ich auch eine große Party mit alle Leuten, die ich lieb, sehr, sehr verlockend. Also glaub ich, daat ich mir das nicht nehmen lassen wollen. Ich daat, glaub ich, schon groß feiern. Ja. Ja. Du? Je älter ich werd, desto kleiner werd meine Traumhochzeit in meine Gedanken. Wir sind ausgeladen, Anja, merkst du das? Das traut sie sich nicht. Seid's nicht, ihr Wichser. In dem Fall möcht ich euch ja gar nicht verarschen, weil selbstverständlich will ich den Tag mit meine Lieblingsmenschen verbringen und natürlich seid da ihr sehr weit oben auf der Liste. Dementsprechend. Na, ich weiß nicht, ich glaub, so ein Mittelding war's. Also ich hätt jetzt keinen Bock da auf 100 Leute oder so. Ich daat schon wirklich meine engsten Freundinnen und Freund dabei haben wollen. Und halt noch die engste Verwandtschaft vielleicht. Werden da die Cousins und Cousinen und ihre 1000 Kinder dann quasi nicht eingeladen, oder was? Das weiß ich jetzt noch gar nicht. Nein, ich glaub ehrlich gesagt nicht. Es haben mich auch nicht alle Cousins und Cousinen eingeladen. Aha. Möchte ich dazu sagen. Das ist einmal eingerissen, weil die ersten haben angefangen und da war das völlig klar und irgendwann haben sie dann mal erdreistet, nur noch meine Eltern einzuladen und mich nicht. Finde ich okay. Das weiß ich noch, wer das war. Ich führe Buch. Verena find's anscheinend nicht okay. Na, Schmarrn, ich find's natürlich völlig okay. Es müssen ja Leute, die nichts mit mir zu tun haben, weil sie mich eh nie sehen, müssen mich nicht zu einer Hochzeit einladen. Das finde ich krass, dass in manche Kulturen da ja wirklich 1000 Leute eingeladen werden. Ja. Und nicht als Übertreibung, sondern halt wirklich 1000 Leute. Ja, ja. Dass die dann Leute auf ihrer Hochzeit haben, die sie noch nie in ihrem Leben gesehen haben. Das ist ja so schon oft, wenn plus eins ist, was ich voll nett find. Ja. Wenn dann da Leit eingelade werden, die das Brautpaar net mal kennt. Also das is was, das tät ich auch nie erwarten, wenn jetzt ich da irgendeinen Freund hab, den noch keiner gesehen hat, so, dass der dann unbedingt mit muss. Aber gut, soll jeder machen, wie er will. Genau. Aber irgendwie. Und du, Anja, wie tatst denn du feiern? Oder Entschuldigung, ja, alles gut. Ich muss da nur nämlich manchmal dran denken, dass ich ja auch schon Typen, also Ex-Freund, auf Hochzeiten begleitet hab. Und jetzt haben da die Verwandtschaft von denen haben da jetzt ein Bildl, wo ich mit drauf bin. Und ich hab halt gar nix mehr mit denen zum tun. Das hass ich auch. Also gut, das kann eigentlich immer passieren. Das kann auch passieren, wenn wir verheiratet gewesen wären oder so, aber trotzdem. Hab ich so schon nix miteinander zu tun gehabt, dann war ich auf der Hochzeit und danach auch nie wieder was miteinander zu tun. Ja. Ja. Also es ist irgendwie, tut's mir leid. Gute Taktik da an der Stelle immer, sich an Rand hiestellen. Kann man abgeschnitten werden zur Not. Ja. Ja, gut. Stimmt, ja. Eigentlich, wenn man Anstand hat, dann muss man sich an den Rand stellen immer. Dann stellt man sich an den Rand. Oh Gott. Sich als Fotografin anbieten. Jetzt haben wir sehr viele Leute sehr nervös gemacht. Die Wahrscheinlich. Genießt trotzdem die Festl, wenn ihr da eingeladen seid, dann wird das schon passen für das Brautpaar. Ja. Eben. Auf jeden Fall. Aber stellt euch lieber mal an den Rand. Ja. Lieber auf Nummer sicher gehen. Ja. Wenn ihr euch denkt, ihr wisst eh noch nicht, ob das was Gescheites wird, dann wirklich an den Rand hiestellen. Das, was Verena sagt. Ich hab zwar nix verstanden, aber sie wird recht haben. Das ist leider nicht durchgekommen bei uns, aber macht nix. Anja, wie schaut dei Traumhochzeit aus? Groß oder klar? Also ich glaub, ich geh da auch mit euch mit. Wobei, Theresa hat ja gar nicht gesagt, ob sie nicht auch 1000 Leute einladen hat. Sie hat eigentlich schon gesagt, groß. Ich find's schön, dass wir gleich zum Tanzen anfangen. Ist anscheinend die Stimmung besser bei der großen Party. Ja, ich find so, also für mich selber tät ich jetzt dann nicht sagen, oh nein, also es muss jetzt genau die Zahl sein, aber so, wisst ihr eh, wegen meinem Acht-Fetisch, tät mich natürlich so 88 Leute oder so sehr freuen. Hat auch andere Bedeutung noch die Zahl, aber das ist okay. Ja, aber da kann ja ich nix dafür. Also man muss sich ja von den Nazis auch nicht alles immer kaputt machen lassen. Nein, muss man nicht. Die nerven ja so schon genug. Wo tät's ihr denn heiraten? Also in welcher Art von Location? Wär es das Schloss oder eine bayerische Wirtschaft oder am Strand? Was wär das für euch, Res? Ich hab kein konkretes Gebäude im Kopf, aber ich hätt gern so irgendwas richtig Altes. Darf auch gern so schlossartig sein. Ich möcht auf jeden Fall so gotische Fenster, also die Fenster, die so ein Bogen sind und dann oben spitz zulaufen. Gibt's manchmal in Kirchen. Das war mir wichtig. Ja, ich find gut, wenn das dann nicht so spezifisch ist, dein Wunsch. Ja, es ist nix Spezifisches. Ja, also irgendwie, es soll so ein bissel an Vampir-Vibe haben. Das hätt ich gern. Das wär mein Traum, glaub ich. Ja. Okay, wild. Ja. Okay. Hast du vor, einen lebendigen Menschen zu heiraten? Darüber rede ich in einer anderen Folge. Oder sind wir jetzt wieder bei den Objekten? Der Airbus muss natürlich einpassen in diese Location. In die Kirch. Deswegen eine Kirch. Eine Kathedrale für den Airbus. Naja, was habt ihr gedacht? Ich hab's noch nicht aufgegeben. Er wird schon eines Tages noch erkennen, dass ich die richtige Frau für ihn bin. Ja. Und ja, es geht grad nimmer um den Airbus. Schon noch. Naja, weiter im Text. Verena, wo tätst du gern heiraten? Wenn ich mir die Gutwetter-Variante vorstelle, dann war's, glaub ich, einfach eine grüne Wiesn, ganz ehrlich. Also da ist auch das Festl dann. Da ist auch das Festl. Irgendwie stell ich mir da grad den Stall von meinem Bruder vor, weil das ist auf einem Hügel eine grüne Wiesn und man hat Bergblick. Ich muss da dran denken, dass du vor zwei Folgen erzählt hast, du möchtest einfach eine Kuh sein, die irgendwo weidet und irgendwie, also, okay. Ich hab mir auch grad vorgestellt, wie sie malmt. Es ist ein Muster. Ja, es gibt wohl nur Es ist ein Muster. gutes Gras und Heu zum Fressen auf deiner Hochzeit. Na schön, ich freu mich. Was möchtest du machen? Naja, alternativ, wenn man jetzt drin sein muss, weil's scheiß Wetter ist. Keine Kuh ist, ja, dann. Wenn man koa Kuh is. Ja, bei uns kann man zum Beispiel aa in einem Schloss heiraten tatsächlich. In meinem Ort kann man standesamtlich heiraten im Schloss. Oha. Dann dad i dies machen, glaab i. Ah, süß. Vorausgesetzt, jemand möchte mich in diesem Schloss zur Frau nehmen. Bist du ein Airbus? Weil dann ist meine Antwort ja. Der Airbus passt leider in dieses Schloss nicht rein, weil so groß ist dann doch nicht. Wenn du ein Airbus warst, dann, also, ja, dann dad i di da drin heiraten. Aber dann müssen die im Innenhof stehen. Ja, schaust du von draußen rein. Im Schlosshof. Oh Gott. Okay. Okay. Na, das werd schon noch. Das werd schon noch. Aber die Anja, die schmeckt halt auch allweil am Öhi, was soll ich machen? Ja. Ich bin ja der Almöhi in dieser Dreierbeziehung. Das stimmt. Ich weiß nicht, in wie viele Bereiche ich noch mit der Anja streiten soll. Es reicht jetzt dann mal. Ziegen, Almöhi, jetzt auch noch um die. Es geht irgendwann nimmer. Ja, gut, dass ich kein Airbus bin. Nein, da müsste man nicht streiten. Oder Anja, wie schaut's bei dir mit Airbusse aus? Oh, oh. Ja. Okay, gut. Passt. Wow. Alles in Ordnung. Da musst du mit der Antonia streiten. Da streit i mich nicht, da einigen wir uns. Ach so. Du, Anja, wo darfst denn du eigentlich heiraten, wenn du heiraten darfst? Ich weiß nicht, wie du auf die Frage jetzt kommst, aber ich dad voll gern einfach in einer klassischen Wirtschaft heiraten, in einer bayerischen, aber es wär cool, wenn es schon so ein bissel saalmäßig urig war, gern mit so alte Balken und so, dass man so ein bissel das Gefühl hat, man ist irgendwie auch auf einer Almhütte, aber halt in groß. Das dad ich schön finden. Und am liebsten auf einem Berg mit wunderschönen Ausblick. Aber die Vorstellung finde ich auch sehr schön. So richtig in die Berg und mit geilem Panorama, das ist schon schön. Schon cool. Und ich kann mir ja auch gut eine Winterhochzeit vorstellen, weil mein Lieblingswetter ist ja Sonnenschein und Glitzerschnee. Aber das ist ja auch was, was du jetzt vorher nicht so bestellen kannst. Falls irgendjemand von die Wellensittiche so eine Hochzeit gehabt hat, schickt's mir gern mal ein Bildl, das darf mich total interessieren, weil das war nämlich auch noch was, wo ich mir dann gedacht hab, wenn man das wirklich so durchziehen darf, dann sieht man die als Braut vielleicht auch nicht auf die Fotos. Ach so, ja. Dein Koffer da. Das da ein bisschen überbelichtet ist. Weiß ich jetzt auch nicht. Aber darf mich interessieren. Schickt's gern mal. Wenn du Braut in Weiß bist, schon, ja. Ja, das stimmt. In Bayern heiraten ja auch viel im Schalk, in einem Trachtengewand, in einem schwarzen mit bunten Schürze. Echt? Echt? Hab ich noch nie gesehen. Ja, nicht. Ein Schalk? Das ist wieder so ein Bergler-Ding, oder? Was, ihr habt noch nie einen Schalk gesehen? Na. Na, also, dass man da drin heiratet, na. Ja. Ich weiß auch, ich kann das Wort gerade auch gar nicht zuordnen. Ja, nicht. Hab ich noch nie gehört. Also ich kenn den Schalk, den man im Nacken hat, aber einen Schalk kenn ich nicht. Der wird's wohl nicht sein. Na. Aber Mieder kennst dann dementsprechend auch nicht, oder was? Ein Mieder, doch. Ein Mieder schon. Mieder kenn ich schon. Ja, und wenn eine Frau heirat und die richtig bayerisch ist, dann heirat die im Schalk. Das ist quasi die erwachsene Version dann vom Mieder. Ab da darfst du kein Mieder mehr anziehen, quasi. Und was ist der Unterschied? Mei, das schaut einfach ein bissel anders aus. Wenn ihr nicht aus Oberbayern seid und genauso viel Fragezeichen gerade über dem Kopf habt, wir blenden euch natürlich. Ich bin auch aus Oberbayern und hab Fragezeichen im Kopf. Okay, wenn ihr nicht aus den Bergen seid, so wie Anja, wir blenden euch natürlich Bildl ein. Also ich kenn diese schwarzen Mieder mit die Blumen vorn drin, ja, aber für mich ist ein Mieder nicht zwingend Tracht. Also ich bin grad verwirrt. Also ein Schalk hat schon auch Blumen vorn drin. Aber der schaut einfach nur mal anders aus. Wart, ich schick euch jetzt ein Foto. Ich seh das, ja, aber für mich ist das einfach ein schwarzes Dirndl mit Blumen im Dekolleté. Nein, das ist kein normales Dirndl. Irgendein Wellensittich ist bestimmt im Trachtenverein und kann uns aufklären. Ja, krass, dass das bei euch nicht so ein Ding ist. Dann ist das nur in die Berg. Ja. Also es heiraten schon Leute auch in Tracht, im Dirndl. Die haben aber dann halt meistens einfach irgendein helles Dirndl an. Ja, das ist bei uns Standesamt, aber wenn sie halt dann kirchlich heiraten, Dann kommt schon. Ah, okay. Dann eher weiß bei uns. Tatsächlich. Ja, mir san halt noch die Urbayern, gell? Ja, ihr seid halt erzkonservativ. So nämlich. Ja, dann hat sich mei Frage da eigentlich schon beantwortet, dass ihr wahrscheinlich aa im weißen Kleidl heirate derfts und net im Schalk. Oder teisch ich mich da? Na, da liegst du goldrichtig. Für mich dät in der Tracht heiraten aa net in Frage kommen. Ich dät auf jeden Fall aa in einem weißen Kleidl heiraten wollen. Ja, an der Stell dät ich gern vom Plan von meiner Freundin Becky erzählen. Die hört den Podcast aa. Liebe Grüße, falls du uns grad hörst. Grüße. Und die hat immer die Vorstellung gehabt, dass sie mehrere Kleidl will an ihrem Hochzeitstag. Also eins für Vormittag und dann eins für Nachmittag, ein kürzers, und dann abends so ein Partykleid noch. Und am besten ist es aber ein Kleidl und du kannst so verschiedene Teile abmachen, so einen Rock abmachen zum Beispiel und dann ist ein Minikleid. Das klingt gut, ja. Das fand ich immer sehr cool, die Vorstellung. Ja. Ich weiß net, ob ich weiß heirate dät. Ich weiß aa gar net, ob ich größer wie Standesamt heirate dät. Keine Ahnung. Aber wenn's sowas war, also wenn's jetzt Standesamt war, dann war's wahrscheinlich aa eher ein Dirndl oder irgendein schönes Kleid, aber jetzt net unbedingt das typische weiße Hochzeitskleid. Keine Ahnung. Ja gut, weiß auf der Wiesn aa schwierig, vor allem auf alle Viere, wenn du am Grasen bist, dann machst du alles voller Grasflecken. Ich muss aa zugeben, dass ich Fliegen aa rausbringen wollt, weil es mich brutal interessiert hat, wie ich eigentlich in einem Hochzeitskleid ausschau. Ist für mich aa der einzige Grund, dass ich gern heiraten möcht. Groß. Dass du weißt, wie du in einem Kleid ausschaust. Ja, genau. Und dann hab ich mir gedacht, na ja, dann kann ich einfach ein Hochzeitslied rausbringen und das aa singen. Aber Stand jetzt, wo wir das aufnehmen, trau ich mich net, dass ich irgendein Hochzeitsmodengeschäft da frag, ob die mich da ausstatten für einen Dreh. Ach so. Weil ihr kennt mich ja, ich bin schon ein bisschen geschlampert und so. Ich hab dann Angst, dass ich da dann voll den Fleck einmach oder so bei einer 1000-Euro-Kleid. Eine Freundin von mir ist mal angefragt worden für ein Hochzeitsshooting. Also da ging's um Haare und Make-up, glaub ich. Und die hat dann mit ihrem Freund zusammen, also die zwei sind bis heute verheiratet, aber die hat dann mit ihrem Freund zusammen ein Hochzeitsfotoshooting gemacht. Das heißt, die haben jetzt ihre Hochzeitsbilder schon. Das ist aber lustig. Und sollten die jemals heiraten, dann haben sie es schon. Kann eigentlich dann ein gräbiger Tag werden. Praktisch, ja. Spaß das ist. Ich glaub, ich kann mich überhaupt net entscheiden, welcher Kleidl dass ich haben möcht. Aber ich glaub, es war so eins, ich hab mal ein Video gesehen, wie ein Typ in einem Auto keine Luft mehr kriegt, so, weil seine Braut, also da bei andere Kulturen haben sie ja wirklich brutal große, ausgestellte Brautkleider, also so Reifen unten drunter und so. Und die neben ihm gehockt ist in einem kleinen Auto und er ist einfach untergegangen in dem Kleid. Und das ist so süß, weil dann der Schwenk auf sie kommt und sie so: „Sorry.“ Süß. Und da siehst du dich in so einem Kleidl? In sowas sieh ich mich auf jeden Fall, ja. Also ich möcht halt auch gern dann. Ja. Entschuldigung. Denk auch, dass du ein sehr krasses Prinzessinnenkleid hättest. Aber das war auch so meine Vorstellung und dann ist es vielleicht doch nicht so. Was ich auch voll schön find, sind diese, ich weiß nicht, wie man das nennt, aber da, wo man dann ein bisschen ausschaut wie eine Fee. Also die, wo so schulterfrei sind und aber dann so Ärmel haben, die halt off-shoulder, so ein bisschen runterhängen. Ja. So wie mein Outfit heit, liebe Wellensittiche. Verena ist heute eine Fee. Ach, oh, ja. Aber du brauchst ein bisschen mehr Tüll für mich. Ja. Was darfts ihr für einen Schnitt haben? Ich glaub, ich müsst ganz viele Sachen durchprobieren. Ich kann das so jetzt gar nicht sagen. Da kommt mir voll grad wieder ein, wie du mal Gast warst und uns Bildl geschickt hast. Ja. Und die Kleidl, die du anprobiert hast. Und du hast einfach jetzt gehasst. Ja, ja, es waren aber auch sehr große Tüllhaufen. Ja. Und die waren da auch zu groß, oder? Ja, keins davon hat mir richtig gepasst. Es war schrecklich. Ja. Es war schön, wie du da uns einblendest. Ah, ich hab die Fotos nimmer. Wenn ihr die noch habt, schickt's mir's gern, dann blend ich eins ei. Ich hab im Kopf das Bildl, wo ich so a leberwurschtfarbenes Kleid hab. Ja, das hab ich aa im Kopf. Und richtig grantig schau, weil es ungefähr das 10. Kleidl is, das ich anprobier und es passt halt wieder net. Es schaut wieder scheiße aus. Oh Mann. Ja, Mann. Ja. Ja, ich hätt auf keinen Fall was mit Tüll und Glitzer an. Ich war eher schlicht unterwegs, glaub ich. Ja, passt aber besser zu deinem königlichen Stil. So. Ja. So. Wart ihr schon mal dabei bei einer Freundin, die ihr Hochzeitskleidl ausgesucht hat, vielleicht? Nein. Meine Freundinnen haben alle noch net in Weiß geheirat. Ach so, okay. Ich hab eine Freundin, bei der ich Trauzeugin war, die mich mitgenommen hat zum Hochzeitskleidl probieren. Und ich war völlig am Ende. Ich hab gefühlt bei jedem Kleidl, wenn sie aus der Umkleidekabine rausgekommen ist, war ich so: „Oh mein Gott, du bist so schön. Das wird so ein toller Moment.“ Ich war völlig aufgelöst. Du warst auf jeden Fall eine Hilfe, oder? Hast einfach immer Ja, ja. Ja, ja, ich war eine große Hilfe. Ich hab gesagt: „Nimm alle.“ Aber die hat zum Schluss auch so ein richtiges Prinzessinnenkleid genommen, ohne Ärmel. So eine Corsage, ganz viel Tüll, ganz viel Glitzer im Tüll drin noch. Das war auch brutal. Ja, sehr, sehr schön. Also auch an dieser Stelle, liebe Wellensittiche, schickt's Fotos. Wir schauen's gerne an. Ja. Ja. Von eierne Hochzeitsoutfits, was auch immer das war. Natürlich auch die Männer, haut es raus. Ja, bitte. Und wenn's was ganz was Außergewöhnliches ist, dann müsst's gleich noch dazu schreiben, ob mer's in Story hauen dürfen. Das tät uns nämlich freuen. Genau, das war gut. Wie dat's ihr feiern im Sinne von, dat's ihr so boarisch feiern? Also so, keine Ahnung, manche haben ja einen Hochzeitslader, der so durch den Tag führt und mit Brautverziehung oder was auch immer die Bräuche bei euch sind, und anscheinend unterscheidet sich das ja sehr, oder hätt's ihr sowas alles gar nicht und es war halt einfach in Anführungsstrichen normale Party? Ich denk grad über das Schloss nach, in dem ich feiern darf natürlich. Und ich wünsch mir auch, das möcht ich noch sagen, ich wünsch mir, dass da einen Garten gibt mit viel alte Baum und da möcht ich Lichterketten gespannt. Also wenn jemand Lichterketten braucht auf der Hochzeit, dann, also Entschuldigung. An das hab ich auch gedacht, als Verena das mit der Wiesn gesagt hat, da hab ich dann sofort mir gedacht, da fehlen aber dann die Baum, wo man die Lichterketten einhängt. Ja. Das sieh ich auch, ist voll schön. Das kann man anderweitig lösen. Alles klar, Verena. Zwischen die Kühe einfach die Lichterketten. Ich wollt grad sagen, lass die Herndl stehen. Hörst du auf? Da spannen wir Lichterketten um den Laufhof rum. Das geht doch. Oh Gott. Ja, das nur zur Location. Ich hass das Wort Location übrigens, aber ich bin an einem Punkt in meinem Leben, wo ich nicht weiß, was man dann sonst sagen kann. Also, Örtlichkeit. Ja. Klingt wie ein Klo. Das klingt wirklich wie ein Klo. Als ich das erste Mal eine Booking-Info gekriegt hab, also als ich das erste Mal eine Booking-Agentur hatte, und dann hab ich so eine Info gekriegt über die Location und da wurde das Venue genannt. Ah, hab ich mich gar nicht ausgekannt, was das sein soll. Ja. Okay. Find ich auch schlimm. Wild. Ja. Aber Örtlichkeit kommt auch nicht in Frage für mich. Nennen wir's einfach, auch wenn's ein Schloss ist, Wirtschaft. In meiner Wirtschaft dad ich brutal feiern. Also ich möcht, dass das schon eher eine normale Party wird, auch gern bei gutem Wetter draußen, Lichterketten, Baum und so, find ich auch schön. Aber trotzdem dad ich die Tradition des Brautverziegens, die müssen wir vielleicht kurz mal erklären, oder? Ich weiß nicht, ob's das außerhalb von Bayern gibt. Aber bei uns ist so, dass auf der Hochzeit ab einem gewissen Punkt die Braut entführt wird und der Bräutigam sie auslösen muss, indem er sie zum Würstel macht. Also da muss er dann verschiedene Aufgaben erfüllen, auf einem Holzscheitel knien, solche Sachen. Und außerdem muss er, also die Braut wird in verschiedene Lokalitäten entführt, meistens sind's mehrere Stationen, und dort trinkt die Braut mit dem, ja, ich kenn das schon so. Okay. Ich kenn nur eine Station. Ach so, okay. Also bei uns ist halt so viel du schaffst in der Zeit, bis er die findet. Echt, oder? Ja. Ja, krass. Und da, also verschiedene Bars oder Kneipen, Borzen, wie du es nennen magst. Und da muss er dann natürlich auch die Zeche zahlen, die die Braut mit ihrem Entführer oder der Gruppe an Entführer, das ist oft der Trauzeuge vom Bräutigam und halt sein Entourage, was die versoffen haben, muss er dann auch noch zahlen. Das find ich schön und das dad ich auf jeden Fall auch integrieren wollen, aber net mit so, also ich hab da echt schon unangenehme Spiele erlebt zum Teil, wo der Bräutigam echt ganz, ganz schlecht wegkommt. So arg müsst's net sei, aber e bissje an Event-Charakter soll's schon haben. Genau, das hätt ich gern. Okay. Ich kenn das so überhaupt net. Also ich find das voll interessant, ja. Okay, verzählt's mal, wie das bei euch ist. Also bei uns ist es so, dass die Braut schon verzogen wird, aber meistens in den Weinkeller der Location. Also, ja, ist bei uns auch so. Man geht quasi einfach vom Saal, von dieser Gaststätte in den Keller runter, in den Weinkeller. Keller, ja. Ach so. Und da kommt dann auch die Band mit, in kleinerer Besetzung manchmal, und spielt dann da unten Musi und dann saufen einfach alle gemeinsam Wein. Also es ist dann kein Geheimnis, wo die Braut ist. Das ist einfach ein bissel ein Witz. Ah, spannend. Okay. Ja, so kenn ich das auch. Und ich kenn's auch eher so, dass net der Trauzeuge vom Bräutigam die Braut entführt, sondern eher die Spätzl von der Braut. Also, dass der Braut ihre Leit die Braut verziehen. Und die Leit, die zum Bräutigam gheern, bleiben beim Bräutigam und die anderen gehen ja eher so mit der Braut schon mal mit. So in die Richtung. Das weiß ich jetzt grad gar net. Aber ja. Ah, spannend, dass das so variiert, gut. Und die Auslöser ist halt oft dann irgendein zusätzliches Fest, irgendein Grillfest oder Ach so. was auch immer. Ah, das kenn ich so auch net. Also, dass man quasi nach der Hochzeit dann eigentlich nochmal eine Party für seine Freundinnen und Freunde veranstalten muss. Also ihr kennt es gar nicht, dass er so Scheitel knien muss und irgendwelche. Na, na. Ach krass, okay, weil das find ich so unangenehm, den da, ja, wirklich. Sadomaso und Niederbayern wieder. Aber was macht der auf dem Scheitel? Ja, der muss auf dem Scheitel knien und verschiedene Fragen über die Braut beantworten oder halt irgendwelche anderen Fragen oder irgendwas aufsagen oder so. Und Aber ist das dann nicht so ein bisschen ein Stimmungstief für alle Leute, die dann da nicht dabei sind? Oder was machen die in der Zeit? Ich weiß nicht, ich war immer beim Brautverziehen dabei, keine Ahnung. Ach so. Ja, also bei uns ist so, dass halt ein paar mit der Braut mitgingen und alle anderen gingen mit dem Bräutigam mit. Und der kriegt halt dann irgendeinen Lumpen angezogen und einen Besen in die Hand oder so. Oder eine Laterne oder irgend so ein Scheiß, das bei uns ein bisschen lächerlich ausschaut. Ja. Und dann gingen alle, die sonst noch da sind, am Bräutigam hinterher. Ah, ja. Ja. Wahnsinn, also ich kenn das ganz anders. Krass. Und dann entweder halt im Weinkeller oder es ist auch ab und zu so, dass das Brautverziehen dann in einer anderen Wirtschaft oder so ist. Okay. Genau. Ja, das ist immer sehr feuchtfröhlich. Ja. Ja. Weil bayerische Leit saufen dann an Wein wie Bier und dann geht's dann meistens sehr, sehr schnell anders. Bei uns wird da gar kein Wein getrunken, bei uns wird da geschnapselt. Echt? Echt? Nur Schnaps? Ja, ach, Schmarrn. Ja. Das ist ja wild. Ja, das ist ja echt wild. Ja, ja. Da geht's richtig zu. Ach so. Ja. Also bei uns gibt's einfach Wein. Wasser und Wein. Und das ist auch immer so spät nachmittags, eigentlich vorm Abendessen. Aber bei uns ist mittlerweile so, dass sehr viele Leute das auch nach dem Abendessen machen. Das ist auch gescheiter. Also, dass eher so Nachmittagshochzeiten sind, wo es dann Kaffee, Kuchen gibt und dann gibt's Abendessen und danach ist Brautverziehen und einfach Party bis. Bei uns ist das auch spät. Also sonst kannst du ja nicht schnapseln, stell dir das vor. Da ist ja alles vorbei, bevor es das Abendessen gibt. Ja, ja. Aber für viele ist halt schon vor dem Abendessen vorbei gewesen. Krass. Ah, ja. Oft. Das stimmt, ja. Ui, das ist eigentlich, ja, schwierig. Verrückt, dass das so unterschiedlich ist. Ja, aber gut, da gibt's ja, ich glaub, so viel verschiedene Traditionen, Bräuche und so. Bestimmt, ja. Bei so richtig bayerische Hochzeiten bei uns gibt's dann ja auch, wie gesagt, eben einen Hochzeitslader, der halt die Leute schon einlädt zur Hochzeit und da halt dann auch so Gsatzerl aufsagt, also so Gedichte über die Gäste und so. Ja. Ein bissel Roast-mäßig. Witze verzählen. Ja, die Roast-Gedichte, das ist Abdanken. Das macht man so relativ am Ende, ja, oder so nach dem Abendessen eigentlich. Da werden dann alle mal einmal durchlassen, also die Eltern der Brautleut, die Trauzeugen und Trauzeuginnen, die Geschwister meistens noch. Das war's dann, glaub ich, so ziemlich. Ich hör das alles zum ersten Mal. Da wird halt immer irgendein Gsatzl, irgendwas, was sich reimt. Und was sich reimt, ist gut. Wird da aufgesagt. Ja. Da schlagt der Meister Eder wieder zu. Oh je. Ja. Hochzeitslade an sich find i eigentlich ganz gut. Vor allem, wenn das mehrere Leit san, die Gesellschaft, wenn einfach einer die a bissel so leitet sozusagen. Das is net verkehrt. Und sagt, jetzt gehn mer da hin, jetzt machen mer das. Ja. Und so, also der die Meute a bissel zusammenhält und da einfach a bissel a Struktur einibringt. Ja. Ja. Ja, wie gesagt, es gibt noch so viel. Ich glaub, das dät jetzt hier die Folge sprengen, aber schreibt's uns gern mal, was bei euch so gemacht wird. Bitte. Kennt's ihr zum Beispiel ein Granzlerpaar? Das gibt's bei uns noch. Schreibt's uns das mal. Okay. Das kenn i aa. Aber Verena, wie dätst denn du feiern? Wie dät i feiern? I glaab, i bin tatsächlich einfach bei so einer lockeren Gartenparty irgendwie. I weiß net, i glaab, es war gar net so mit Wirtschaft und Braut verziehen so, sondern es war einfach a Standesamt und danach ein gemütliches Beisammensein. Was i aa lieben dät, war, wenn das net so steif is, sondern a bissel so partymäßig einfach. Was? Du magst es net steif? Nein. Wenn's jetzt zum Beispiel so verschiedene Streetfood, in Anführungszeichen, Stationen gab. Ja. Wenn man da einfach a bissel rumsteht, a bissel rumloant, a geile Musik is, gar net erst so krass am Tisch hockt, sondern das von Anfang an a bissel aufgebrochen is, dass einfach das a Party is und kein so a, mir hocken uns hin und stehn dann nie wieder auf. Is immer so schwierig, die Leit dann irgendwie wieder hochzukriegen, find i. Oder wenn's zumindest die Möglichkeit gibt oder Anreize gibt, dass man aufsteht und sich bewegt. Und oft is ja so, dass irgendwie Platzkarten gibt und jeder hat seinen Platz und da hockst dann den ganzen Tag und so. Irgendwie fänd i's schön, wenn man's aa schafft, dass die Leit so untereinander a bissel vermischt werden und dann net die immer die gleichen beieinander hocken, so wie se halt immer beieinander hocken, sondern dass das mal a bissel. Ja, weil ich glaub, dass da nur eine Lösung gibt, dass das passiert. Da mal, das ist meine geheime Theorie, da mach ich mich vielleicht jetzt auch a bissel unbeliebt. Aber ich glaub, das Einzige, dass sich Leit wirklich vermischen, is, wenn du denen nicht einen Plus-eins erlaubst. Wenn da alle ohne einen Partner kommen. Mit denen, also klar, wenn jetzt Brautpaar wirklich mit jemandem befreundet is, okay. Wenn, dann is was anders. Aber sonst, sobald es a Pärchenveranstaltung wird, reißen sich gefühlt die Leit immer a bissel mehr zusammen, als wie wenn man ohne Partner da is. Also, echt? Ja, ich find schon. Das, also wie gesagt, das is mei geheime Theorie, dass das helfen tät. Okay. Weil so a Mädelsabend is ja viel geiler, wenn dei Partner net dabei is. Und ich glaub, das dehnt sich ja aus. Also so gern man den Menschen mag. Aber wir reden jetzt hier von Ekstase und ich glaub, das sieht die Person genauso. Ekstase, ja. Ja, gut, Ekstase, ja. Ja, es gibt vielleicht schon ein paar Ausnahmen, aber also, wie gesagt, es ist ja nur eine Theorie. Probiert's es mal aus und berichtet uns. Lasst einmal die Partner aus, mit denen ihr nichts zum tun habt, und berichtet uns. Ja. Aber ich überleg jetzt grad, mit welche Partner von meine Freundinnen ich wirklich so gar nix zum tun hab. Und gefühlt is das keiner. Aber wenn man natürlich jetzt wirklich streng drüber nachdenkt, dann wahrscheinlich die meisten, weil natürlich hat man halt Kontakt, weil man ja mit der Freundin Kontakt hat, klar. Ja. Ja, das mein ich jetzt net. Also so streng jetzt dann auch wieder net. Aber zum Beispiel, wenn man seine Arbeitskollegen einlädt, dann gibt's ja auch oft Plus-eins oder so. Ach so. Dass die net allein sind. Ja, das tät ich, glaub ich, auch net machen, ne? Und ich glaub, dass das schon ein bissel hemmt. Ich glaub, dass also es tät schon auch helfen, wenn generell Partner daheim bleiben, glaub ich. Ihr dürft's alle nur allein kommen. Das klingt jetzt auch so, als wär ich da voll für Fremdgehen oder so, gell? Das mein ich das voll net. Ich weiß net, das ist einfach gar net interpretiert jetzt. Net so. Ja, aber so, jeder soll allein kommen. Ja, ich weiß schon. Man is a bissel a anderer Mensch, wenn man nur unter seine Freundinnen is. Also, oder? Ja, anderer Mensch vielleicht jetzt net, aber ich kann's net erklären. Aber ihr wisst, was ich mein. Ja. Ja, ich weiß, was du meinst, ja, auf jeden Fall. Also du dätst quasi Plus-eins-Verbot aussprechen und dann in Ekstase feiern. Hab ich das richtig verstanden? Das war dei Party in der Wirtschaft. Na, ich muss sagen, dass ich da gar nicht so bin, weil ich weiß ja, dass auf meiner Party ja schon mal ihr zwei seid. Da ist Antonia. Da bin ich. Das heißt, es wird sie eh schon mal aufgeführt. Ja. So oder so. Ja. Ja. Und der Rest meiner Freundinnen kann sich auch aufführen. Also, ob sich da jetzt dann weitere Personen zurückhalten, ist uns dann meistens ja scheißegal. Deswegen gibt's da bei mir kein Verbot. Alles gut. Ja. Ich glaub aber auch, sollte eine von uns einen eventuellen Partner mitbringen, war's auch wurscht. Oder? Naja, wenn du ihn daheim lässt, war's auch wurscht. Wenn der dann sei kommunistisches Manifest rausholt, dann ist die Party halt leider vorbei. Dann darfst du die doch trotzdem aufführen. Na, dann dad ich mich hinsetzen und lesen natürlich, hä? Ja, okay. Oh Gott. Ich hätt so Angst, dass du mit so jemandem zusammenkommst, der dann auch immer so sagt, der die dann vielleicht auch so unter Kontrolle hat und dann so Sachen sagt wie: „Das ist peinlich, mach das nicht.“ Mach das nicht. Oh Gott. Das war schlimm, ja. Ja, und dann darf man nicht einmal schubsen, weil du magst, mein Gott. Oh Gott, ich dad ihn trotzdem schubsen. Ich hab gedacht, das war ein Unfall, Verena. Das war pure Absicht. Naja. Meine Eltern waren letztes Mal in der Stadt von einem von Res Ex-Freund, da wo der sich öfter aufhält. Und mein Papa hat zu Res gesagt: „Schick ein Foto.“ Den lassen wir zusammenfallen. Damit sie wissen, wen sie schubsen müssen, falls da vorbeigängen. Ja. Und das ist der Einsatz, den ich mir für alle wünsche, ehrlich gesagt. Ja. So. Da wird geschubst. Ich hätt ihn auch geschubst. Ich hätt ihn auch geschubst. Danke. Okay, eine Frage dann noch. Weil es wird hier echt zu viel. Welches Special müsst's bei euch geben auf der Hochzeit? Ich nenn euch mein Beispiel. Das Beispiel, das kennt ihr sowieso schon, weil das hab ich wahrscheinlich schon 200 Mal erwähnt, dass mir das wichtig war, wenn wir über unsere potenzielle Theoriehochzeit reden. Wir haben dieses Gespräch nämlich auch schon privat geführt, liebe Wellensittiche, mehrmals. Ich möcht unbedingt um 12 in der Nacht, dass hier ein Dönermann meines Vertrauens vorbeischaut und Döner macht. Das dad ich so geil finden. Ja. Das dad ich auch geil finden. Boah. Wenn du einen richtigen Rausch hast und dann denkt der Dönermann an die. Sagt: „Hier, ich hab noch alles für die, frisch, lecker.“ Ja. Und er nennt dich Chef. Oh, ja. Geil. Mir hat noch nie ein Dönermann Chef genannt. Er hat dich noch nie Chef genannt? Oh, dann seid's keine Freund. Oh, oh. Ja, aber vielleicht, aber egal. Ich hoff auf jeden Fall, der Dönermann ist um 2 immer noch da, wenn ich dann Hunger hab. Und ich hoff, er nennt mich auch nicht auf meiner Hochzeit Chef. Ich will gerne nicht Chef genannt werden. Da fühl ich mich, als hätt ich mein Bart aufgeklebt. Wir haben das noch nie erzählt, also dass das ein Ding ist mit die Aufklebebärte, oder? Ich glaub, das weiß der Wellensittich-Schwarm Ja, dann sag's ihnen. Na. Na. Ich glaub, die haben da schon Videos gesehen. Zumindest, wenn's aufmerksame Fans von mir sind, wo ja ein paar da zuhören, grüß euch, ihr Lieben, dann haben die auf jeden Fall schon mehrere Videos von uns mit Aufklebebärten gesehen. Okay. Ich hab auch schon mal auf dem Wellensittich-Account ein Foto von uns mit Bärten postet. Wer mir auf Twitch folgt, hat mich auf jeden Fall auch schon mit Aufklebeschnurrbart gesehen. Es gibt auch ein Emote von mir mit Aufklebeschnurrbart, wo ich euch küss. Naja, ich sag's nur, ein weiterer Vorteil, vorbeizuschauen. Ja. MIEZEH. Jeden Dienstag streamt sie ja auf Twitch und wenn ihr sie abonniert, dann könnt ihr auch diesen wunderschönen, bärtigen Räder sehen. Richtig. Schön. Schaut gern vorbei. Ja. Habt ihr auch sowas wie ein Döni? Ja, ich hätt auf jeden Fall, das ist ein bissel so, I weiß net, warum i da so e Abgägung, oi, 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 wirklich so. Gesundheit. I weiß net, warum i da so e Abneigung dagegen, jetzt. Kein Grund zu rappen. Ja, ja. Gegen Pinterest-Hochzeiten hab, aber irgendwie, i weiß net, hab i einfach, aber e Sach, die i sehr oft oder die i damit verbind, sin so Einwegkameras auf jedem Tisch. Und das tät i so schön finden, wenn du dann einfach Fotos hast aus ganz viel verschiedene Perspektiven von verschiedene Leut. Wenn du das von meinem Geburtstag erzählst, dann wein i jetzt. Bitte verzeih's, Anja, bitte. Na, das muss Therese erzählen. Vielleicht will i doch keine Einwegkameras an meiner letzten Geburtstagsparty. Doch. Wollt i Haben wir das nicht schon erzählt? Schöne, i glaub net. Wollt i schöne Momente kreieren. Wenn ihr die Geschicht schon kennt, ihr hört es jetzt noch e zwoates Mal. Hört da omal zu, wenn's vom Krieg verzählt. Es ist e schöne Geschicht. Auf meiner letzten Geburtstagsfeier hat's mehrere Einwegkameras gegeben, weil i gern analoge Fotos haben wollt. I wollt von mir einfach ein Foto, auf dem i nett ausschau. Und es gibt ungefähr 500 Fotos von der Anja mit Aufklebebart. Und es gibt zwei Fotos, auf denen ich drauf bin und auf denen schau ich aus wie der größte Volldepp. Man muss aber auch dazu sagen, dass deine Fotos nix geworden sind. Also Mich hat einfach keiner fotografiert. Na, du hast uns geschrieben. Ja. Hat Anja sich selber fotografiert? Nein! Therese hat uns geschrieben, dass die Fotos jetzt entwickelt sind und sie wurde fotografiert bei jeder Person, die gekommen ist und sie umarmt hat. Ja, stimmt, stimmt. Und die sind alle nix geworden. Und dann hat sie geschrieben: „Aber wisst's, was alles was geworden ist?“ Und dann sind lauter Fotos von mir gekommen. Und die hat auch noch sie selber gemacht. Ich kann net einmal sauer sein, weil die Fotos hab alle ich gemacht. Aber das ist auch wirklich das Trauerspiel meines Lebens. Schon in der Schulzeit immer war ich die Alte, die ihre Kamera mit in die Schul genommen hat. Ich hab so e Digitalkamera gehabt, so e geile, große. Und ich hab immer Fotos von alle gemacht und alle haben immer schöne Fotos von sich gehabt. Und ich hab nie schöne Fotos von mir gehabt, weil wenn man selber die Person mit der Kamera ist, dann, naja, naja. Scheiße. Und auf dem Geburtstag hab ich gedacht, diesmal wird's was, diesmal gibt's süße Fotos von mir. Na, aber es gibt sehr viel schöne Anja-Schnurrbart-Fotos. Vielleicht darf ich auch eins einblenden, Anja. Das muss ich mir nochmal anschauen. Ja, okay. Ja, gut, also vielleicht lass ich von der Idee doch ab mit die Einwegkameras, das muss ich mir noch überlegen. Genau. Gibt es ein Special, sag einmal. Ich hab mir grad brutal a Gähnen unterdruckt. Ich hab's gesehen. Nasenflügel sind immer größer geworden. Ich hab gedacht, du hebst ab. Sie ist doch ein Airbus. Entschuldigung, es ist spät. Ja. Ist in Ordnung. Gibt's irgendwas, was du unbedingt auf deiner Hochzeit haben willst? Ich will auf jeden Fall, dass da a Cocktail- und a Spritzbar gibt. Ich im Swingerclub. Ah, gibt's der Frau weniger Bier? Gibt's der Frau mehr Bier? Es ist ja eher üblich, dass den ganzen Tag über so Bier gibt, beim Brautverziehung Wein. Und das war's dann aber auch. Und ich möcht, dass da auch Spritz und Cocktails gibt. Aber Spritz gibt's inzwischen schon oft, find ich. So Lillet. Ja, Lillet. Wildbeere. Und das andere, was jetzt immer jeder einschüttet, das, wo ich auch grässlich find. Ein Sahti Spritz. Ein Sahti. Der ist recht handig. Den mag ich gern. Na, das war mir privat persönlich sehr wichtig. Okay. Ja, da geh ich mit. Ja. Ja, doch. In dieser Sekunde ist mir jemand auf Twitch gefolgt. Ich möcht's nur mal kurz sagen, das ist bestimmt eine Person vom Wellensittich-Stammtisch. Neuma29. Merci. Es ist magisch. Schön, dass du da bist. So, meine Lieben, dann kommen wir jetzt noch zu einer schnellen Runde. Die drei Besten, die drei Schlimmsten. Die drei Besten, die drei Schlimmsten. Oh na, leck mi fett in d'Fressen gschissen. Und da dad i heit gern von eich extrem passend zum heitigen Thema wissen: Was san denn für eich die sexiesten versus die unsexiesten Autos? Das wollt nämlich ein Wellensittich von uns wissen, ein weiblicher. Und das fanden wir sehr, sehr lustig. Und wir haben gedacht, ja, de Räder muss sich vielleicht auch neu orientieren, weil eben Flugzeuge net so gut in die ganzen Wirtschaften neipassen. Deswegen, mit dem Auto kriegen wir das vielleicht besser hin. Daher, Res, was ist denn bei dir? Ich fang an mit die drei unsexiesten Autos in meiner Welt. Auf Platz 3 ist der Audi Quattro. Das macht einfach gar nichts mit mir. Der ist, ich weiß genau, wie der drauf ist. Ich weiß genau, wie der über sei Frau redt. Das ist so ein Typ, der sagt: „Mei Oide.“ Und das geht einfach gar nicht. So ein Typ ist der Audi Quattro. Und das kommt mir nicht ins Haus. Deswegen machen wir weiter. Noch schlimmer. Auf Platz 2 der unsexiesten Autos ist der Fiat Multipla. Ihr wisst es vielleicht, schon oft zum hässlichsten Auto der Welt gekrönt worden. Der schaut einfach so ein bissel aus, als wär der Typ im Unterricht, der sagt: „Herr Lehrer, wir haben vorhin noch Hausaufgaben aufgehabt.“ Und deswegen finde ich, ist es ein verdienter Platz 2, weil auch das kommt mir nicht ins Haus. Und auf Platz 1 der unsexiesten Autos ist für mich persönlich Sally aus Cars. Ich weiß nicht, ob ihr den Film gesehen habt, aber es ist das blaue weibliche Auto aus Cars. Und ja, das hat ein bissel eine Hintergrundgeschichte, weil die Leute aus meinem Chat in Twitch, die lieben das Auto. Die sagen immer, das ist eine geile Mistsau. Und ich find das absolut respektlos, das über ein Auto zu sagen. Ich find, das ist ein ganz normales, unsexy Auto. Und sie sollen sich alle mal raffen. Deswegen ist Sally auf Platz 1 der unsexiesten Autos. Da möchte jemand Stress haben. Absolut. Kommen wir lieber zu was Schönem, und zwar zu die drei sexiesten Autos in meiner Welt innen drin. Auf Platz 3, alle Cabriolets dieser Welt. Mit eich dad i auf jeden Fall auf ein Date gehen. Ihr seid so die lässigen, lockeren Typen. Ihr habt kein Problem damit, mal das Dach aufzumachen. Bei Regen machen wir's einfach wieder zu. Ist kein Problem. Find ich attraktiv. Find ich gut. Einfach mal oben ohne sein. Einfach auch mal oben ohne sein. Ungezwungen. Ja, mit eich dad i auf jeden Fall ein Bier trinken. Dann auf Platz 2 ist der Volvo 850. Das ist so ein uralter Kastenwagen, Volvo. Schaut ein bissel aus wie ein Leichenwagen. Find ich unfassbar sexy. Einfach. Warum? Gern. Das kann ich nicht beschreiben. Weil sie auf Vampire steht. Ich wollt grad sagen, da ist ein Muster. Weil da der Sarg einfach perfekt reinpasst. Nein, ich weiß nicht, ich find das schön. Ich mag gern so Autos mit Charakter. Und ich hab das Gefühl, dass ein alter Volvo Charakter hat. Find ich einfach, find ich gut. Find ich gut. Und ganz ähnlich geht's mir auch mit meinem Platz 1. Golf 1 GTI. Entschuldigung, aber es ist einfach objektiv betrachtet das sexieste Auto auf der ganzen Welt. Es ist uralt, es ist geil, es ist laut, es ist schön, es ist net zu groß, es ist aber auch net zu klein. Er ist der Golf fürs Leben. Ich hab so eine gegensätzliche Meinung. Bin schon sehr gespannt. Schön. Vreni, welches Auto darfst du denn daten, wenn du ein Auto warst? Okay, ich fang an mit die drei schlimmsten Autos, mit denen ich niemals ein Date haben möcht. Auf Platz 3 der schlimmsten Autos, mit denen ich niemals ein Date haben möcht, ist ein Porsche Carrera. Das ist so ein klassischer Wadlbeißer. Der ist mir einfach zu aufdringlich. Der ist wuselig, der ist ein bissel gschleckt, der ist aufmerksamkeitsgeil. Na, mag ich nicht. Das ist nix für mich. Auf Platz 2 der schlimmsten Autos, die ich niemals daten möcht, is a VW Caddy. Der mag schon nett sei, der Caddy. Aber ich weiß ganz genau, dass die einzigen Witze, über die ich auf diesem Date lachen werd, meine eigner san. Deswegen. Nein, danke. Ja, ja, sehr gut. Und das schlimmste Auto, das ich aa niemals daten möcht, wär ein Fiat Multipla. Weil der schaut so kacke aus. Der gibt mir solche Opfer-Vibes. Sorry, aber in dem Fall scheiß ich auf innere Werte. Er tut mir richtig leid langsam. Er is a arme Maus, ja. Ja. Das is so a in der Friendzone gefangener Bestie wahrscheinlich, der Fiat Multipla. Na, dann tut er mir sofort schon nimmer leid. Dann kemmer zu de drei besten Autos. Autos, die ich gern daten dät. Auf Platz 3. Kannst du vielleicht dazu sagen, wenn du ein Auto warst? Na, na, bitte nicht. Ihren Film. Okay. Das bleibt genau so. Dann kemmer zu de drei besten Autos. Autos, die ich gern daten dät, wenn ich selber a Auto wär. Auf Platz 3. A ganz einfacher, grundsolider Kombi. A Passat, a Ford Focus, irgendwas in die Richtung. Die san einfach grundsolide, die san verlässlich, die stehn aa mit alle vier Reifen im Leben. Das san ganz normale Typen einfach. Ja. Ja, doch. Dann auf Platz 2 der Autos, die ich gern daten dät, war ich selber a Auto, is ein 7er BMW, weil er is a Bayer und er hat die weichsten Kopfstützen ever, so dass ich mich in seiner Umarmung richtig, richtig entspannen und wohlfühlen kann. Dazu dät ich gern kurz was einwerfen. Ich bin letztes Mal mit dem neuen Auto von jemandem mitgefahren auf dem Beifahrersitz und der hat diese Automatik gehabt, dass, wenn man sie anschnallt und losfährt, dass der Gurt nochmal so nachzieht. Ja. Und da hab ich gesagt, oh, so hat mich schon lang keiner mehr umarmt. Und das hat zu einem sofortigen Stopp des Autos geführt, weil der Fahrer so lachen müssen hat. Aber ja, ich verstehe das mit den Umarmungen sehr gut. Von einem Auto umarmt werden, nicht das Schlechteste. Ja, ja. Auf Platz 1 der Autos, die ich gern daten dät, wenn ich selber a Auto war, is a alter Ford Mustang. Weil der is schnittig, der hat Klasse, der is gut gepflegt, der is a bissel außergewöhnlich. Das beeindruckt mich einfach. Da war ich dabei, dät ich aa sagen. Aha. Okay. Aha. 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 Anja, welche Autos dätst du gern daten, wenn du a Auto warst, und welche Autos net? Ich fang an mit die sexiesten Autos für mich. Wenn ich selber a Auto war, dann dät ich auf jeden Fall auf Platz 3 einen 3er BMW daten. Bin ich selber ja mal gefahren, das Auto. Also in der Cabrio-Variante und ja, ich mag das einfach, das Auto. Das ist geil. Es ist net das Schönste auf der Welt, aber es löst schon irgendwie ein wohliges Gefühl in mir aus. Verstehe. Auf Platz 2. Ich bin einfach ein Mercedes-Kind. Mein Papa hat sein komplettes Arbeitsleben für Mercedes gearbeitet und daher bin ich da sehr, sehr geframed, wie Oma sagen dät. Deswegen war das ein Mercedes AMG in der C- oder E-Klasse-Variante. Finde ich sehr, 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 sehr schick. Und auf Platz 1 der sexiesten Autos ist das Auto, das mein Papa zuletzt in der Werkstatt hatte, bei ihm daheim und gerichtet hat. Ich weiß leider das Modell nicht, aber es war auch ein Mercedes. Es war ein roter Oldtimer, ein Cabrio. Und da muss ich sagen, war ich selber ein Auto, ich glaub, dass dieses Auto nicht männlich ist, ich glaub, das ist weiblich und für dieses Auto tät ich lesbisch werden, auf jeden Fall. Alles klar. In der Autowelt. Autos, die ich auf keinen Fall daten würde, wenn ich selber ein Auto war. Auf Platz 3, der VW Golf. Das ist für mich so ein typischer 19-Jähriger, der mir richtig auf die Nerven geht. So, na, na, einfach na. Auf Platz 2. Und ich möcht jetzt eigentlich was anderes sagen, weil ihr habt's ihn schon runtergemacht und irgendwie, ich hab echt Mitleid mit ihm. War dann eigentlich auch der Fiat Multipla. Ist leider halt urschiach. Zu Recht. Aber schoscht tät ich auf ein Mitleidsdate mit ihm gehen. Okay. Ja, doch. Das hat er auch nicht verdient. Ja, aber vielleicht muss man sich doch mal einen Charakter anschauen. Auf keinen Fall. Den weiß ich schon, wenn ich ihn anschau. Jetzt kriegst du wieder Kommentare von irgendwer, die, weiß ich nicht, Stefans, die dann schreiben, selber ausschauen wie ein Selber ausschauen wie ein Selber ausschauen wie ein Fiat Multipla. Selber ein Speckschwarten unter der Windschutzscheibe nach der Auto. Oh Gott. Oh Gott. Na, ganz sympathisch sind solche Kommentare, die sowas so ernst nehmen und dann auf uns losgehen. Aber passt schon. Und auf Platz 1 der unsexiesten Autos. Wenn ich ein Auto war, dann tät ich niemals auf ein Date mit dir gehen. Und zwar ist es der VW Caddy. Oha. Oh. Optisch, wäh, aber auch charakterlich ein kompletter Müllhaufen. Ich mein, du arbeitst hier mit die Ordnungsbehörden zusammen. Also, na. Als bekennender Bleifuß. Ja. Er ist ein kleiner Stasi-Mitarbeiter. Na, mögen wir nicht. Tut mir leid. Ist mir wurscht, was man alles in die einikriegt. Ja, ja, ja. Toll, so praktisch. Ja, ja. Na. So viel Platz. Wenn ich die irgendwo am Straßenrand sehe, bin ich schon sauer. Wenn er weiß ist, vor allem. Liebe Wellensittiche, schreibt's uns doch mal gern, wen ihr daten tat's, wenn ihr ein Auto wart's und wen ihr auf gar keinen Fall daten tat's. Interessiert uns sehr. Wen wir auf jeden Fall daten taten, wareten wir selber Wellensittich der Woche, ist der Wellensittich der Woche. Piep, piep, piep. Ach, leck mich doch an meiner Kloake. Liebe Wellensittiche, lasst's mich raten, ihr seid mal wieder brutal aufgeregt, denn jetzt kommt eure Kategorie. Ihr habt schon Herzklopfen, weil ihr euch denkt, ich hab mich so bemüht der Woche. Wann? Wann ist endlich soweit? Und ich werd Wellensittich der Woche. Jetzt ist soweit. Juhu! Dass mal wieder einer von euch Wellensittich der Woche wird. Und zwar stehst auch du schon lange auf unserer Liste. Er kommentiert ganz viel auf Spotify. Er rührt sich aber auch ganz regelmäßig auf Instagram. Aha. Und da gibt's einen Kommentar, den ich euch da sehr dringend vorlesen möchte. Oho. Und zwar ist der Kommentar: Es gibt übrigens eine unabhängige Studie des Wellensittich-Instituts und der Vereinigung der Ostschweizer Ornithologen Sektion Piep, dass dieser Podcast bildungsfördernd ist und die drei Sittiche, die ihn leiten, die smartest women alive sind. Oha. Jan, seien wir uns ehrlich, das ist ein Fakt. Ja. Und deswegen bist du der Wellensittich der Woche. Herzlichen Glückwunsch und vielen, vielen Dank für deinen Support. Juhu. Wir schicken dir demnächst eine Nachricht, dann gibst du uns deine Adressdaten durch und du kriegst das Wellensittich der Woche Brieferl zugestellt. Merci. Dankeschön. Jan, du geile Sau. Merci. Ja, dann schauen wir mal, ob's die Post in der Schweiz besser hiekriegt als in Niederbayern. Hoffen wir. Ist das ein Schweizer? Ich weiß nicht, er hat jetzt von die Ostschweizer geredet. Ach so. Natürlich ist es ein Schweizer. Dann ist er wahrscheinlich einer. Grüße. Aber gewiss wissen dun mer's nicht. Aber gut. Wern's rausfinden. Das werden hohe Portokosten. Aber für euch. Oh, ja, ja. Für euch geben wir doch alles. Ja. Naja. Naja. Naja, wenn man Dinge öfter mal nach Niederbayern schicken muss, die Brieferl öfter nach Niederbayern schicken muss, weil's der Postsepp nicht zustellt, weil er's immer für sich selber behält. Das finde ich so krass, dass echt der Brief nie ankommt. Beim Kreuz bei mir am Hallerstauern. Wir haben schon zweimal einen Wellensittich-der-Woche-Brief nach Niederbayern geschickt, zum Marcel, zum Wellensittich der Woche Marcel von vor gefühlt 100 Folgen und er kommt einfach nicht an. Das kann nicht sein. Auf, regt mich das. Deswegen. Wahrscheinlich kommt jeder an und der Marcel sammelt einfach und verarscht uns richtig. Ja, wie viel schicken sie noch? Die blöden Alten. Wahrscheinlich verkauft er das schon teuer auf eBay. Ja, ich glaube, da kriegt man extrem hohe Summen dafür. Ja, ja. Ich muss ihn in Schutz nehmen. Er hat jetzt letztens geschrieben, wir brauchen keins mehr schicken. Er hat aufgegeben. Das habe ich auch gelesen. Das finde ich irgendwie traurig. Vielleicht fahren wir ja mal einen vorbei, wenn wir des Weges sind. Machen wir halt einen Ausflug. Ja. Was soll's? Machen wir. Genau. Wir machen einen Ausflug zum Marcel. Koch was Schönes, Marcel. Wir freuen uns. Bis dann. Danke. Bist der Beste. Liebe Freunde, ihr seid außerdem alle die Besten. So ehrlich will ich sein, bitte. Ja, um auch weiterhin den Titel zu behalten, folgt uns auf Instagram, auf TikTok. Abonniert den YouTube-Kanal von der Anja. Abonniert den YouTube-Kanal Wellensittich-Stammtisch. Habt ihr auch schon gemerkt, dass wir eine Facebook-Seite haben? Wenn nein, was ist los mit euch? Wir erzählen's euch doch dauernd. Bitte schaut auch da einmal vorbei. Und wenn's nicht zu viel verlangt ist, darf man noch gern ein bisschen was von eurer Zeit stehlen. Und die investiert ihr in eine 5-Sterne-Bewertung in uns. Vielen, vielen Dank. Und dann hören wir uns auch nächste Woche wieder in euren Ohren innen drin. Bis dahin, Servus. Macht's es gut. Wir küssen doch eure Schnäbel. Tschüss. Also na, na, so was hörst du nicht. Pfui Deifel, schalt aus des Glump jetzt.